Das ist eine wahre Geschichte. So wahr jedenfalls, wie einer sie aus seiner eigenen Sicht überhaupt erzählen kann. Es ist meine Geschichte einer Freundschaft, die alles an Freuden und Schmerzen hatte, was man sich nur vorstellen kann. Hey Pete! Du verdammter Hurensohn, du Hirnloser! Komm her, wir warten auf dich! Durch Big Boy habe ich gelernt, was es heißt, einen Heidenspaß zu haben. Wir hatten eine reichlich gute Zeit, bis der Krieg kam. Wenn du schlau bist, tust du dein Geld auf die Bank und arbeitest für mich. Ja! Hey, seit wann bist du wieder da? Geht's dir gut? Ja, wie geht's dir? Ich hab Les Burke geheiratet. Waren ja alle im Krieg, die Jungs. Einen kleinen Flirt kann man sich schon mal leisten. Komm mal her, ich will dir jemand vorstellen. Mona, der beste Freund, den ich auf der Welt hab, Pete. Hi, Pete. Dein Freund stiehlt einem anderen die Frau. Da verstehst du nicht, was sie füreinander empfinden? Geh, hol Mona wieder an den Tisch. Ich will nicht, dass er mit der Frau von meinem Vorarbeiter tanzt. Du gottverdammter Hund. Du siehst sie an und weißt, sie ist das Risiko wert. Hey, das Risiko ist das Beste dran vielleicht. Mit dir flattert sie nur, falls es schief geht mit ihm. Und du fällst darauf rein. Nicht bitte. Sagst du es, Big Boy? Nein. Du sollst nur keine Angst haben und auf mich warten. Ich hab keine Angst. Ich weiß, dass ihn jemand abknallen will und ich werde dafür sorgen, dass das nicht passiert. Ich weiß genau, was ich tue und warum ich mit ihr zusammen bin. Er sagt, Les Burke wird Big Boy töten. Dann muss ich wohl Les töten. Ich möchte wissen, ob alle, die hier sind, heute Abend noch im Leben sind, nächstes Jahr. Big Boy! Und keiner von diesen hinterfotzigen, neidischen Hosenscheißern wird mich dran hindern. Wenn du so eine Liebe hast, zählt überhaupt nichts anderes. Kein Gesetz oder was die Leute sagen oder die Frage nach Leben oder Tod. Dachtest du vielleicht, ich lass dich verrecken hier draußen?